So, ihr lieben Hupenpuppen, jetzt kemmts mal alle außer. Kemmts mal alle her. Hupenpuppen, zu mir kommst du mal her. Ja? Ihr feiert ja heuer 25-jähriges Jubiläum. Ja, und wir möchten euch ganz, ganz herzlich bedanken und haben für euch eine Bank geschnitzt. Ja? Kommen wir mal oben, da wir vorstellen, meine Gäste, unseren Bürgermeister Klaus Manzl. Schauen wir mal, Klaus. Riesenapplaus für den Bürgermeister. Dann der Wirt vom Rübekanal, unser Gerhard. Unser Obmann, der Ortsobmann, der Wissenmann, der Kaiser, unser Peter. Und der Gastwirt vom Wellmerhof, unser Christian. So, Jungs, stellt euch alle auf zum Foto, gell? Diese Bank ist speziell für die Hupenbuben. Gell? Das ist die Hupenbubenbank. Gell? Ja, alle auf, bleibt rum, alle auf. Ja. Wir haben eine ganz lange Bank haben wir gemacht, dass ihr alle Platz habt, gell? Huckt euch mal nieder, macht mal ein schönes Foto. Diese Bank kriegt natürlich einen Ehrenplatz bei uns in Ellmau. Die kommt hinaus zum Kapellenpark. Ja? Jetzt macht mal ein schönes Foto, magst du was? So, und Herr Bürgermeister, du sagst dabei was, gell? Ja, vor allem einmal ein herzliches Grüß Gott, Servus miteinander. Willkommen, die Hupenbuben in Ellmau. Ich habe erfahren, dass ihr 19 Mal in Ellmau wart, 25 Jahre zusammen und auf einer Bank sitzt. Und somit, meine Damen und Herren, in Zeiten wie diesen, das ist die stabilste Bank, da kommt keine Eurobank und kein Rettungsschirm darüber hinweg. Ich möchte alle Gäste recht herzlich begrüßen hier in Ellmau. Freut mich, dass ihr so zahlreich zu unserer Dorffestwoche nach Ellmau kommt. Und das ist auch unter anderem der Verdienst der Hupenbuben, die schon so viele Jahre sehr erfolgreich nach Tirol kommen, so viele Fans mitbringen und man möchte es nicht glauben, die können sogar Musik spielen. Ja. Was uns Tirolern natürlich schon gleich im Herzen, da müsst ihr schon Gas geben. Aber ihr seid super, ich weiß das. Und somit würde ich einfach sagen, genießt die Zeit, genießt den Urlaub. Ich freue mich, dass wir miteinander mit dem Tourismusverband, ups, mit dem Gerd, der das geschnitzt hat. Und wenn Sie dann einmal schauen, da oben ist ein großes Logo von den Hupenbuben drauf. Also die sitzen nicht nur da, sondern da steht Hupenbuben drauf. Und wir werden dann am Ende dieser Veranstaltung diese Bank hinausbringen zum Kapellenpark und dort wird sie verwurzelt, weil da unten drinnen sind Wurzeln, gell? Und die hat der Gerhard extra geschnitzt. Der ist in der Nacht um 4:30 Uhr, das ist die richtige Zeit, in den Wald gegangen und hat diese Wurzeln geholt, nämlich mit einer alten Bandsäge aus dem Jahr 1630 geschnitten, und somit ist diese Bank ein Unikat. Ja, das gibt's nur einmal auf der Welt. Diese Bank, auf die bauen wir. Auf die Hupenbuben bauen wir. Ich wünsche euch einen schönen Urlaub, bleibt brav und eine tolle Zeit in Ellmau und kommt oft wieder. Wir freuen uns auf euch. Dankeschön, Gerhard, geschnitzt vom Rübezahlwirten. Dankeschön an Christian. Für den Traktor heute. Und wir wünschen einen schönen Abend mit unseren Hubenmoben.